So, na, grüß Gott. Jetzt geht's los. Mir gehen heut die mächtige Habachalm rauf. Die ist da oben. Das ist die erste Alm, die wo wir heute erreichen. Das ist quasi eine Aufwärmung, weil für den morgigen und übermorgigen und überübermorgigen Start auf die mächtigsten Berge des alpinen Hochlandes Bayerns. Genau. Und zwar auf den mächtigen Watzmann. Das wird eine Sache. Jetzt geht's auf. Bis dabei. Pfiat Gott. Jetzt ist scharf. So, wir sind auf der Wanderung. Jetzt kommt sowas, warum dass es Bergwandern einfach brutal schön ist. Solche Ausblicke, das ist halt einfach der Wahnsinn. Da so ein Glanter und da, wenn du einfach stehst, das ist einfach wurscht wann, wurscht bei was für Wetter, selbst wenn's jetzt da regnet hat. Das ist einfach eine Wucht. Nur mein Gesicht möcht ich nicht wirklich scharf machen. Naja. So, es geht aber weiter. Aber weiter. Weiter. Immer weiter. Immer weiter. So wie's die da schon gesagt hat. Die da, das ist quasi eine mächtige Kapell aus Schneinzlried. Man nennt sie auch Wien. Die mächtige Wanda-Combo. Geilste Band überhaupt aus Österreich, aus Wien aus. Da kann man sagen, was man mag. Brutal. Das Ziel. Die Alm. Ist gleich die nächste. Dann zum die nächste. So, jetzt nur ein kleines Video für die Leute, die wo das vielleicht interessiert, was jetzt das genau für eine Route war. Wie gesagt, das war jetzt keine jetzt großartige. Im nächsten Video wird's cool, da gehen wir nämlich das Watzmannhaus auf. Aber da einfach bloß einmal, falls wen interessiert, wer's noch nicht weiß, da in der Region spielt das Ganze. Da ist zum Beispiel der Chiemsee und ja, das ist so im ersten Bergkessel, da ich jetzt einfach mal sagen, von die Berchtesgadener Alpen. Und ja, das ist eine recht schöne Runde. Das ist eine schöne Einstiegsrunde. Die hat ein bisschen einen Anstieg, hat angemessene Länge. Das ist schön, wenn man von uns aus runterfährt, dann gegen Mittag unten ist und gegen 4 sowas dann im Hotel oder im Wirtshäusl oder wo man halt grad ist, einkehren mag. Genau.